Hi, hier ist Bob Hudson. Heute Morgen wieder mit dem Mutmacher. Ich freue mich, dass ihr eingeschaltet habt und ich wünsche euch Gottes Segen heute und ich hoffe, dieser Tag wird ein guter Tag für euch sein. Gestern haben wir diese Geschichte von der Apostelgeschichte aufgehört in einer eigenartigen oder einzigartigen Zeit. Also Dinge sind vorangegangen. Also war eine Bewegung des Heiligen Geistes. Menschen sind geheilt auf außerordentliche Weise. Der Schatten von Petrus hat die Kranken berührt und sie sind gesund geworden. Gerade davor war aber eine Zeit der Verfolgung. Verfolgung, Aufbruch und rate mal, was heute kommt. Ja, Verfolgung. Es geht weiter. Ich lese das kurz vor vom Vers 17, Apostelgeschichte Kapitel 5. Und da heißt es, der Hohepriester aber trat auf und alle, die mit ihm waren, nämlich die Sekte der Sadduzäer, und wurden von Eifersucht erfüllt. Und sie legten Hand an die Apostel und setzten sie in öffentlichen Gewahrsam. Das heißt, sie haben sie verhaftet. Die sind in Haft gekommen und mussten dann noch eine Nacht in eine Zelle verbringen. Aber mitten in der Nacht, da passierte auch etwas, nämlich ein Engel ist gekommen und hat sie freigesetzt. Sie sind rausgekommen und zwar nachher gab es eine Untersuchung. Die Wache hat das gar nicht gemerkt. Die Wache stand immer noch da vor der Tür. Aber der Engel war gekommen, hat sie rausgenommen und hat sie dann nach draußen und zurückgeschickt in den Tempel. In Vers 20 heißt es da, dass der Engel sprach, oder ich lese das vor. Geht und stellt euch hin und redet im Tempel zu dem Volk alle Worte dieses Lebens. Das war dann die Aufgabe, was der Engel ihnen gegeben hat. Sie sollen zurückgehen, da wo sie hergekommen waren, da wo sie verhaftet waren, um das Wort des neuen Lebens in Jesus zu sprechen. Jetzt, wir haben vielleicht manchmal das Gefühl, wir sind im Gefängnis. Die Ausgangsbeschränkungen sind etwas gelockert, aber wir haben immer noch irgendwelche Ausgangsbeschränkungen. Wir können immer noch nicht ganz alles machen, was wir wollen. Wir haben ein bisschen Zeit auf unseren Händen, an unseren Händen. Was machen wir damit? Denn eines lesen wir in dieser Geschichte, dass nach dieser Nacht im Gefängnis kam auch ein neuer Tag. Und auch nach dieser Nacht von der Coronavirus-Krise wird auch ein neuer Tag kommen. Es wird irgendwann mal wieder hell sein. Es wird einmal eine Zeit geben, wenn wir reden über damals, als es diese Krise gab. Die Zeit wird weitergehen und Corona wird irgendwann mal zu den Geschichtsbüchern gehören. Aber unterdessen, wie verbringen wir, was machen wir jetzt aus dieser Zeit, was wir haben? Nun, der Engel hat gesagt, ihr sollt wieder hingehen und ihr sollt die Botschaft des neuen Lebens in Jesus Leute weitergehen. Und ich stelle mich fest bei vielen Christen, dass sie eigentlich gar nicht wissen, was die Botschaft vom neuen Leben in Jesus ist. Ich stelle fest, dass sie sehr wenig wissen von der Glaubenslehre der Christen. Die Christen selbst wissen sehr wenig. Und ich möchte vorschlagen, dass wir diese Zeit, dass ihr und auch ich diese Zeit nutzen, um uns tiefer in diese Botschaft von Jesus, von dem neuen Leben, immer ein bisschen besser Jesus und seinen Vater kennen zu lernen. Gerade im Augenblick, ich arbeite oder lese einfach das Johannesevangelium durch. Und mir ist dann aufgefallen, dass Jesus selbst, er redet viel von dem Leben. Sagt zum Beispiel, ich bin der Weg, die Wahrheit und das Lebens. Er sagt dann auch Kapitel 10, Vers 10 von Johannes, dass ich bin gekommen, auf das ihr Leben haben sollt, und zwar Leben in Überfluss. Was bedeutet denn dieses Lebens, was Jesus uns gibt? Er sagte kurz vor seiner Kreuzigung seinen Jüngern, es ist gut, Leute, es ist gut, wenn ich euch verlasse.
Denn wenn ich gehe, wird der Heilige Geist kommen. Und wenn der Heilige Geist kommt, dann wird er in euch sein. Er ist bei euch, aber er wird in euch sein. Und er wird euch lehren. Alles, was ihr wissen sollt von mir. Es ist gut, wenn ich gehe, denn er wird kommen. Denn wenn ihr schaut auf den Infoblatt bei YouTube und etliches über diesen Clip gezeigt wird, dann habe ich für euch etwas da aufgeschrieben, und zwar die Namen Gottes im Alten Testament, die sogenannte Bündnis Namen Gottes. Ich bin der Herr, der euch versorgt, zum Beispiel. Und ich möchte euch herausfordern, dass ihr die anschaut, in die Bibeltext, wo sie sind, sie nachliest und etwas mehr von dem Wesen Gottes lernt. Und außerdem habe ich nochmal die 8 Ich Bin's, was Jesus von sich behauptet in dem Neuen Testament, im Johannesevangelium. Ich bin das Brot des Lebens, ich bin das Licht der Welt. Dass ihr das anschaut und überlegt, was bedeutet das? Was bedeutet das? In Johannes 4 hat Jesus ein Gespräch gehabt mit einer samaritischen Frau an Jakobsbrunnen. Und er sagte zu ihr, wenn du wusstest, wer ich bin, dann wirst du mich bitten um Wasser. Also Jesus hat ihr nämlich um Wasser gebeten, weil er durstig wird. Denn er sagte, Leute, die aus diesem Brunnen trinken, sie würden noch mal dursten. Aber Leute, die trinken von dem Wasser, was ich anbiete, sie würden nicht mehr durstig. Denn das Wasser, was ich euch gebe, das ist das Wasser des Lebens. Jesus schenkt neues Leben. Was bedeutet das wirklich? Das ist unsere Herausgabe, das ist unsere Herausforderung, das ein bisschen näher anzuschauen. So, die Apostel, sie haben weiter, denn da, wo der Engel sie hingeschickt hat, sie haben weiter von der Botschaft dieses neuen Lebens in Jesus gesprochen. Sie haben die anderen Leute denn davon erzählt, und was ist passiert? Sie wurden wieder verhaftet. Die bekamen dann eine Auflage, dass sie nicht mehr von diesem Jesus reden sollten. Und dann wurden sie sehr schwer misshandelt und geschlagen und schließlich freigesetzt. Und ich ende denn dieser Mutmacher heute Morgen mit ein paar Verse am Ende von Kapitel 5. Und da heißt es nun, sie, also die Apostel, sie nun gingen aus dem Hohen Rat fort, voller Freude, dass sie gewürdigt worden waren, für den Namen Schmach zu leiden. Und sie hörten nicht auf, jeden Tag im Tempel und in den Häusern zu lehren und Jesus als den Christus zu verkündigen. Ich wünsche einen schönen Tag, euer Bob Hatton.